In den tiefen Wäldern von Blackwood gab es eine einsame Hütte, die von den Dorfbewohnern gemieden wurde. Man erzählte sich, dass sie von einem alten Holzfäller namens Silas bewohnt wurde, der vor vielen Jahren spurlos verschwunden war. An einem sternenklaren Abend beschlossen 4 abenteuerlustige Freunde, die Legende zu prüfen und machten sich auf den Weg zu der verlassenen Hütte. Als sie die Hütte erreichten, entdeckten sie, dass sie von einer unheimlichen Stille umgeben war. Die knarzende Tür öffnete sich langsam von selbst, und das Knistern eines schwachen Feuers im Inneren war zu hören. Mutig traten die Freunde ein und sahen sich um. Alte Fotos und staubige Möbel erzählten von vergangenen Zeiten. Plötzlich hörten sie draußen im Wald ein leises Sägen, gefolgt von einem schaurigen Lachen. Als sie nach draußen eilten, sahen sie schemenhafte Gestalten von Holzfällern, die ihre Äxte in die Luft schwangen. Ein geisterhafter Silas erschien und murmelte von einem alten Versprechen, das er den Wäldern gegeben hatte. In einer tranceartigen Sequenz fanden sich die Freunde plötzlich in einem undurchdringlichen Nebel wieder. Silas sprach mit einer schaurigen Stimme über das Gleichgewicht der Natur und den Tribut, den er dafür entrichten musste. Die Freunde wurden Zeugen, wie er verschwand und die Waldgeister die Hütte umzingelten. Erschrocken und fest entschlossen, das Gleichgewicht wiederherzustellen, kehrten die Freunde zum Dorf zurück. Seit jener Nacht wurde die Hütte von den Dorfbewohnern gemieden, und diejenigen, die mutig genug waren, in die Wälder zu gehen, hörten oft das ferne Lachen von Silas und das Sägen der geisterhaften Holzfäller, die ihr Versprechen an die Natur hielten.